Herzlich willkommen zu einem neuen Video von Shooters. Heute erwartet euch ein sehr spannendes Video zu dem begehrten Hot Drop von Nike, dem Nike Air Jordan 4 Retro Black Cat. In diesem Video werde ich euch nach einem gemeinsamen Unboxing detaillierte Nahaufnahmen vom Schuh zeigen. Anschließend präsentiere ich euch den Schuh on Feet. Auch werde ich auf die mittlerweile bekannte Quietschproblematik des Schuhs eingehen. Und wenn ihr auch was zu einem Lösungsansatz dieses Problems sehen wollt, dann bleibt unbedingt bis zum Ende dieses Videos dran. Dann fangen wir mal an. Das ist jetzt der Schuhkarton in der Größe 46 habe ich den Schuh bestellt. Das ist der Air Jordan 4 Retro. Oh, ich muss das einmal umdrehen, damit ihr auch alles einmal sehen könnt, was hier drauf steht. Box made in China. Hier das Logo, Jumpman Logo. Und da steht Flight. Okay. Sonst ist die Box so, wie soll ich sagen, Jumpman Logo und teils Kunststoff, teils Pappe. So, scheiße. So sieht der Schuh aus, wollte ich jetzt sagen. Nein. Oh, ich hatte aber jetzt viel Papier, finde ich. Das ist Schuh Nummer 1, der linke Schuh. Ist aber viel Papier. Die sind einzeln gewickelt worden. Hier. Oh nein, was ist das? Alles gut. Ist nur irgend so ein Staub-Dingsbums. Ja, linker Schuh. Kurze Vorstellung, mache ich aber gleich. Und natürlich doppelt und dreifach gewickelt der rechte Schuh. Mehr ist, glaube ich, nicht drin. Papier. Nee. Ja, und hier sind die Schuhe. Was mir jetzt sofort auffällt ist, okay, ich wollte schon sagen, ne, da ist irgend so ein Produktionsfehler, aber nein, also der Schuh sieht auf den ersten Eindruck gut verarbeitet aus. Aber ich muss auch ehrlich gestehen, wenn man einmal dran riecht, ist schon, also so einmal so chemisch, sehr chemisch. So ein Mix aus Kunststoff oder Farbe ist wahrscheinlich die Farbe hier von diesem Leder, Nubuck-Leder. So riecht das nämlich sehr stark, finde ich. Kann auf jeden Fall nicht wirklich gesund sein. Aber ansonsten gut verarbeitet, würde ich jetzt sagen. Das Leder ist halt schön samtig. Hier habe ich vielleicht so ein, ist das ein Verarbeitungsfehler hier? Seht ihr das? Mal zoomen. Hier habe ich so einen Kratzer, kriegst den raus. Oh. Nicht gut. Ich muss mal kurz hier zoomen, fokussieren. So. Ja. Ein Fehler, ein kleiner Kratzer, aber sonst wirklich auf den ersten Blick gute Qualität, würde ich sagen. Ich habe mir schon ein paar Videos vorher angeschaut. Anscheinend haben einige Leute diesen Schuh vorher und ich habe den durch Zufall eigentlich gekauft. Vorgestern habe ich den in einem vorzeitigen Drop von Nike bekommen. Ich kannte den Schuh ehrlich gesagt vorher nicht und ich bin auch kein, wie soll ich das sagen, Sneakerhead, Shoehead, Shoe-Dog oder wie auch immer die Leute sich nennen, die sich sehr gut damit auskennen. Ich
bin noch relativ neu in diesem Feld und baue mein Wissen auf und sage auch ehrlich, wenn ich etwas nicht weiß, dann weiß ich es halt nicht. Aber ich habe halt diesen Test gesehen, dass man hier einmal quietschen lässt und vielleicht mache ich da was falsch. Sehr leicht. Bei den anderen YouTube-Videos war das Quietschen deutlich lauter zu hören als bei mir. Das ist der Quietschtest. Hier irgendwie. Vielleicht, wenn ich den anziehe. Hier, das hat irgendwie hiermit zu tun. Mit diesen Ösen oder wie auch immer das hier heißt. Also Quietschtest würde ich jetzt sagen, dass das nicht so sehr stört wie in den Videos. Also ist jetzt nicht so störend. Warum das jetzt so ein großes Ding in den anderen Videos war? Vielleicht komme ich später nochmal darauf zurück, aber Quietschen stört mich auf den ersten Augenblick nicht. Also das Quietschen kommt, das habe ich in einem Video gesehen von Burr-Testers. Ich verlinke dir einfach mal, weil dieser Typ hat das nochmal erklärt hier, dass dieses Teil an das Leder quasi hier durch diese Reibung halt das Geräusch entsteht. Ja, das heißt, hier muss man irgendwie vielleicht was zwischentun, damit das Quietschen nicht mehr entsteht. Also ich habe das jetzt nur mal ein bisschen provoziert. Und wenn es beim Tragen wirklich so ist, dass dieses Geräusch die ganze Zeit kommt, ja, dann kann das schon nerven. Aber so beim Drücken hier kommt gar nichts. Man muss schon provozieren, finde ich. Ansonsten zeige ich mal das Design. Also ist ja bekannt seit 1989. Da kam der erste Air Jordan 4 raus. Nicht in dieser Farbe. Diese Farbe gibt es seit 2006. Und dann 2020, glaube ich, der nächste Release. Und jetzt 2025 mit dem Unterschied, dass wir jetzt hier ein Nike Air Logo haben, anstatt des Jumpman Logos. Ansonsten sieht der wohl relativ ähnlich aus. Hier habe ich wieder so eine Stelle gefunden, so ein Faden, guckt raus. Der Schuh hat 210 € hier in Deutschland gekostet. Hier vorne noch ein paar Klebereste. Also, ich zeige das nochmal so hier vorne. Wenn man schon 200 € ausgibt, dann sollte die Qualität ein Tick besser sein, finde ich. Sage ich jedes Mal. Und hier bei dem anderen Schuh ist das genau dieselbe Stelle. Hier guckt so ein Faden raus. Das ist, ja, ist nichts Großes, aber hier auch nochmal, ist nichts Großes, aber es summiert sich. Die Qualität würde ich jetzt, da würde ich ein paar Punkte abziehen. Ich weiß nicht, ob man diesen Faden hier auch sehen kann. So mal noch so ein Stück rein. Überall guckt so ein Faden raus. Ja, was soll ich dazu sagen? Es ist Kritik natürlich auf sehr hohem Niveau, ist nur ein Faden. Ansonsten ist der, keine Ahnung, 8 von 10 würde ich jetzt mal für die Qualität geben. Bis auf den Geruch vielleicht 7,5. Hier haben wir so einen anderen Kunststoff, der glänzt so ein bisschen, so lackmäßig. Finde ich jetzt, ja, ist leichter zu putzen, ist auch glatt. Und hier haben wir so ein, ich glaube, der Schuh ist offiziell in Black und Anthrazit oder Graphit. Das ist vielleicht hier das Graphit-Element und hier auch innen. Zeige ich auch noch mal kurz ein bisschen innen, was da so abgeht. Vielleicht zeige ich auch noch mal hier. Jumpman-Logo darf natürlich nicht fehlen. Ich zoome mal ein bisschen rein. Hier natürlich wieder Made in China. Gefällt mir jetzt nicht so sehr. Das habe ich in meinem letzten Video mal erwähnt. Aber darauf möchte ich jetzt nicht eingehen. Ja, die Thematik mit den Uiguren etc. Ansonsten unten sieht der echt schön aus. Nike-Logo. Hat man hier schön Grip. Also man muss auch immer bedenken, das waren primär Basketballschuhe. Ne? Und die Leute ziehen sich das heute auf der Straße an. Dafür braucht man auch wahrscheinlich breitere Hosen. Ich habe
meistens enger geschnittene Hosen. Ich weiß nicht, ob ich das heute gut kombinieren kann, aber auf jeden Fall werde ich die jetzt auch gleich nochmal tragen. Was ich noch sagen kann, hier, das ist auch so im elastischen Kunststoff. Wahrscheinlich alles hier TPU, ist so ein Standard bei Schuhen. Das hier ist lackierter Kunststoff, kein Metall. Merkt man, ist Plastik. Das hier ist auch Kunststoff, bisschen härterer Kunststoff. Ich weiß nicht, was dieses Symbol hier bedeutet. Vielleicht wisst ihr das. Dann ab in die Kommentare, denn dieses Symbol haben wir ja auch hier. Ist das so ein Basketballnetz oder so ein Netz? Warum das ausgewählt worden ist. Ansonsten hier, das kann man so, wenn man die Schuhe etwas lockerer tragen will, ist auch nochmal so ein Designelement hier an den Seiten. Sonst, das Material ist, wie gesagt, Nubuck-Leder, meistens aus Rind. Und es ist so leicht rau, aufgeraut, aber trotzdem so samtig. Und das hat den Vorteil, dass es durch diese Rauheit atmungsaktiv ist. Und was ich noch über Nubuck-Leder gelesen habe, ist, dass es weniger UV-beständig ist. Also es könnte sein, dass der mit der Zeit verblasst. Also ich weiß nicht, ob ich die Farbe so gut darstelle. Ich mache mal so, ein bisschen die Helligkeit runter. So sieht es in Real Life aus, finde ich. So wie es jetzt gerade gespeichert ist. Und nicht so hell. Also es ist schon dunkel, aber nicht dunkel. So schwarz, aber nicht deep black. Bevor ich die Schuhe anziehe, möchte ich noch einmal hier das Innere zeigen. Vor allem hier die Innensohle, die Einlegesohle. Sieht eigentlich qualitativ schon gut aus, würde ich jetzt mal sagen. Und war auch wirklich leicht zu entnehmen. Manche kleben ja irgendwie fest. Also ist so auch samtartig. Hat sogar so eine Richtung. Kennt ihr das? So fühlt sich das. Naja, da gehe ich jetzt nicht drauf ein. Ja. Passt. Sonst innen sieht es irgendwie so chaotisch aus. Warum auch immer haben die Fäden hier mit so einem Klebeband befestigt. Das finde ich ja komisch. Das sieht ja komisch aus. So, das habe ich noch nie gesehen, um ehrlich zu sein. Da ich so mal ein bisschen ran. So ein Klebeband befestigt die Fäden. Auch eine Taktik. Wir bleiben ja immer bei der Produktion, bei der Herstellung. Irgendwelche Reste natürlich, aber das habe ich zum ersten Mal gesehen. Ach ja, und was ich nicht erwähnt habe, ist hier die Air-Einheit. Wie konnte ich die vergessen? Heißt ja Air, ne, nicht Air Max, ne? Heißt Nike Air Jordan. Das Fenster ist für mich ein Tick klein, also ich weiß nicht, wie ihr das seht. Normalerweise sieht das schon, das ist mein Finger. Größer habe ich das irgendwie bei meinen anderen Schuhen, aber es ist ja auch eine 1989er Variante, vielleicht deswegen. Also die neueren Schuhe haben ja hier größere Fenster auf jeden Fall. Könnte meiner Meinung nach größer sein. So, aber jetzt ziehe ich die Schuhe, glaube ich, wirklich an. Habe ich alles gesagt? Das ist mir noch eingefallen. Hier so die Bänder innen. Hier seht ihr das, dieses Band hier. Da, jetzt sieht man das da. Das hält halt die Schuhzunge schön in Position. Das ist sehr gut. Und hier natürlich hier das Jumpman-Logo. Steht nochmal hier Flight. Ich glaube, jetzt habe ich wirklich alles fürs Erste gesagt. Also einen Schuh habe ich mir jetzt schon angezogen und ich muss sagen, die Schuhe lassen sich sehr gut anziehen. Es rutscht wirklich leicht rein, also der Fuß. Wie gesagt, ich habe jetzt nicht so breite Hosen, deswegen muss ich hier ein bisschen gucken. So sieht das jetzt aus.
wenn ich die Schuhe mit meiner schwarzen Hose anhabe. Ich finde, ehrlich gesagt, sieht gar nicht mal schlecht aus. Ich habe mir das irgendwie viel klobiger vorgestellt. Aber die sehen schon gar nicht mal schlecht aus. Jetzt nicht die weichesten Schuhe von der Dämpfung her. Ich provoziere mal hier die R-Einheit. Also man spürt da nicht so viel Dämpfung. Aber ist komfortabel. Nicht sehr, aber schon. Hässlich sind die jetzt nicht. Was heißt hässlich? Also man kann die auch mit enger geschnittenen Hosen tragen, finde ich. Ich zoome mal jetzt am besten ein bisschen raus. Dann kann man das, glaube ich, noch besser einordnen. Also. Passt, finde ich. Ich gehe jetzt noch mal ein bisschen. Okay, jetzt hört man das Quietschen. Ich gehe mal auf den Teppich. Moment. Jetzt muss ich mal die Kamera ein bisschen verschieben. Ob das nicht der Boden ist, sondern wirklich die Schuhe. Ja. Ja. So, jetzt machen wir noch mal so einen 360-Grad-Shot mit meinen zu engen Hosen. So, ich finde, ich habe die Schuhe zu wenig von hinten gezeigt hier. Und das ist auch das einzige Nike-Logo, das zu sehen ist. Fällt mir gerade auf, beziehungsweise ist meiner Frau aufgefallen. Der Grund ist wahrscheinlich, dass dieser Schuh den Zusatz Retro hat und dadurch auf den ersten Air Jordan von 1989 abzielt, der ebenfalls das Nike-Logo hatte, statt des Jumpman-Logos. So, das Witzige ist, ich dachte, meine Sporthose ist breiter geschnitten, aber ich bin anscheinend ein Fan von enger geschnittenen Hosen, weil ich mag dieses, wenn das da unten so wackelt, nicht so sehr. Und noch schlimmer, von Adidas gefällt Nike gar nicht. Egal, dann habt ihr die einfach nochmal mit einer Sporthose gesehen, die Schuhe. Einmal vielleicht nochmal, oh, das wollte ich nicht. So, rauszoomen. Genau, so sieht das nochmal mit einer Adidas Sporthose aus, Nike. Die Adidas Hosen sind, finde ich, schöner als die Nike Sporthosen. Aber darum geht es nicht. Das Quietschen, ach ja, das Quietschen wollte ich jetzt beheben mit einer fantastischen Idee. Ich habe nämlich so Schnipsel, sieht man die? So Stoffschnipsel, einfach so seidig, samtig. Satin, genau, das ist Satin-Stoff. Und diesen Satinstoff, vielleicht zoome ich noch mal rein. Oh, zu sehr. So, diesen Satinstoff versuche ich jetzt mal hier zwischen. Ich habe noch kein Bluetooth-Mikrofon, aber werde ich mir irgendwann kaufen, wenn ich mehr als 1000 Abonnenten habe vielleicht, aber bis jetzt macht das einen guten Job, finde ich. Ich habe jetzt diesen Satinstoff hier zwischen. Sieht man das überhaupt, was ich da mache? Hier, also zwischen diesen Ösen, vielleicht zeige ich das einfach mal so, stecke ich das hier zwischen.
ist schon aufwendig. So. Soll ja einfach nur Demonstration sein. Das gleiche nochmal für die andere Seite. So, und jetzt machen wir nochmal den G-Test. Kamera ein bisschen zurück. Rauszoomen. Ich habe keinen Kameramann. Und tatsächlich, oder? Nein. Vielleicht muss ich das noch ein bisschen... Irgendwo habe ich das wahrscheinlich nicht so gut gemacht. Ich probiere noch mal ein bisschen rum, weil das kann doch nicht sein. Ach du Scheiße. Okay, also das Problem ist größer als ich dachte. Denn, wie zeige ich das am besten? Ich ziehe den Schuh jetzt mal kurz aus und zeige euch das einfach. Also, das Quietschen kommt nicht nur von hier, das quasi, wie zeige ich das dann am besten? Hier, oder? Ich zeige das mal so. Dieser Bereich, diese Innenfläche dieser netzartigen, das kommt jetzt mal raus, diese netzartigen Struktur, wenn die auf das Leder reibt, quasi so, dann entsteht das Geräusch. Aber das Geräusch entsteht auch, wenn das hier, Leder quasi, dieses Ding hier, auf Leder reibt, quasi so. Ohne dass ich koppel das jetzt hier mal ab. So, ich tue meinen Finger zwischen. So, Nike, ihr wisst Bescheid. Dieses Leder, oder vielleicht hat das auch mit der Färbung zu tun, quietscht. Und das nervt schon. Also Apple hatte ja damals mit seinem iPhone 6 oder so Bandgate und ihr habt Quietschgate. Oder auf Englisch Squeakgate. Für 210 € teure Schuhe. Ja, geht das eigentlich gar nicht. Und hier habe ich noch so ein Detail, ist mir gar nicht aufgefallen. Air Jordan hier in die Schuhzunge rein. Also von außen sieht man es nicht. Sehr interessantes Detail. Man muss das schon, das ist dann für andere gedacht. Also wenn man es selbst liest, ist es ja verkehrt. Es ist vielleicht so gedacht, dass man die so trägt. Weiß ich nicht. Dass man sagt, hey, ja. Glaube ich aber nicht. Ja, das war's, glaube ich, vom Air Jordan 4 Retro bei Shooters. Quietsch Retro 4 Quietsch Edition. Und wie gesagt, wenn ihr wisst, wie das Ding hier heißt, in die Kommentare. Basketball-Netzteil, bla bla bla. Komfortabler Schuh, nicht wirklich geeignet für Hosen mit engem Schnitt. Klar, der Schuh ist ein bisschen breiter, ist sperriger. Aber dennoch hat es irgendwie geklappt, aber ich würde es nicht tragen. Ist nicht so mein Schuhtyp, aber er hat mich überrascht. Er sieht wirklich, wie soll ich sagen, schon zeitlos aus. Schon zeitlos würde ich ihn beschreiben. Ich sehe den mal wieder an. Ich rede zu viel. Ich hätte nie gedacht, dass ich so viel über Schuhe reden kann. Er sieht wirklich zeitlos aus. Hat auf jeden Fall eine Silhouette, die dementsprechend auch ja nicht ohne Grund so beliebt ist. Aber wie gesagt, ist für Leute, die breitere Hosen tragen. Und für mich wäre der ehrlich gesagt ist nicht so
meine Wahl von Schuhen. Aber dennoch verstehe ich, was die Leute an diesem Schuh haben, die den auch tragen. Ich würde ihn nicht tragen, dafür, wie gesagt, habe ich die Gründe genannt. Auch das Quietschen kommt noch oben drauf. Ansonsten fällt mir noch was ein, was ich jetzt spontan sagen würde. Der Geruch, ja, den dürfen wir auch nicht vergessen. Aber wahrscheinlich verfliegt der. Ich wollte gerade das Video beenden und dann ist mir nochmal das hier eingefallen. Hier dieser Kratzer, den ich am Beginn des Videos erwähnt hatte. Den habe ich nämlich auch hier gesehen. Seht ihr das? Hier, wo mein Daumen ist. Anscheinend ist da irgendwas in der Produktion schief gelaufen oder was auch immer. Also falls ihr das auch bei euren Schuhen habt, schreibt es in die Kommentare. Und was mir noch eingefallen ist, diese Schuhe quietschen ja. Und ja, soweit ich weiß, werden auch viele Schuhe gefälscht. Und das ist auch so ein Kriterium, dass ihr wisst, dass ihr die Originalen habt, wenn die quietschen. So, bis zum nächsten Mal.